Hallo zusammen zu einem neuen Part Dreamfall. Letzten Part sind wir da ein bisschen rumgeirrt. Und dann haben wir bei den Geissen so ein Kraut gefunden, das wir dem gegeben da, ein Pipe. Und dafür haben wir erhalten das Werkzeug da, Rohrwerkzeug. Ein Werkzeug zum Öffnen der Wartungsluken in den Rohren. Ein Werkzeug und dazu eine Karte. Das ist eine Karte des Rohrnetzes, auf der die Wartungsluken rot markiert sind. Eben. Und jetzt muss ich mit dem Werkzeug an die Wartungsluken. Da gehen wir gleich. Subito. Jetzt hoffe ich, es geht ein bisschen voran. Da ist der Brunnen, der auf der Karte ist. Und hier, das habe ich ja schon gesehen, als ich bin durchgelatscht, einmal. Oh, schau, das Busseli mit dem Schnabel, schau. Lustiges Käbli. Da ist eins. Ja, genau. Ah, da. Werkzeug daher. Ah. Oh, da ist eine Kugel durchgehuscht, oder was? Ein kräftiger Wind bläst von rechts nach links und trägt etwas mit sich. Zu schnell, um es sich anzusehen oder zu packen. Aha. Okay. Jetzt kann ich doch das mit dem Dings, mit dem Verlangsamen, hä? Oh, wie habe ich jetzt das neu gemacht? Wie habe ich jetzt da die Zeit verlangsamt? Ein kräftiger Wind bläst von rechts nach links und trägt etwas mit sich. Zu schnell, um es sich anzusehen oder zu packen. Kann ich nicht dort etwas reinstopfen? Ich verliere meine Finger, wenn ich versuche, es zu packen. Aha. Es ist hart und es ist schnell. Kann ich jetzt nicht da die Zeit verlangsamen? Ui, jetzt bis ich das... Es kann sich wieder nur um Stunden handeln. Ja. Wie habe ich das neu gemacht mit dem Zeitanhalten? Aber das habe ich doch nur mit der Säue können, oder? Oder nicht? Soll ich da probieren, etwas reinzutun? Das da. Kann ich nicht brauchen. Und das da? Ich verliere meine Finger, Ja, wenn ich ich versuche, weiß. es zu packen. Es ist hart und Ich es ist weiss, schnell. Ich weiss, dass du den Finger verlierst. Kann ich da etwas nehmen? Irgendeine Art von Gebüsch. Mit markurischen Pflanzen kenne ich mich nicht so aus, aber es wirkt recht gewöhnlich. Stopf doch da einfach ein bisschen Gebüsch rein, du Kian, du hast auch keine Ideen, ehrlich. Da einfach ein bisschen Gebüsch reinstopfen, das bremst das schon. Ja, ich gehe zuerst mal das andere Rohr schauen, vielleicht ist da etwas. Das war ja vis-à-vis gewesen, oder? Halt, nicht das. Ist ja da vis-à-vis gewesen, gerade, ja, dort oben. Genau. Da hinten ist es, ja, hier ist es, ja. Werkzeug. Luft strömt von rechts nach links, wie ein Sturm in einem Rohr. Okay, kommt das als Teil durch? Die Böe weht von rechts nach links. Von rechts nach links, also. Da huscht nichts durch, hä? Da huscht nichts durch. Und da kann ich da abstellen. Nicht? Und da. Ziege. Ziege frisst Blätter, Ziege schläft ein. Aha. Interessant. Eben, ja. Moment mal. Ich erinnere mich, dass jemand vor einer Weile darüber geredet hat. Die Maulwürfin, oder nicht? Ah, stimmt, das hätte ich auch noch gesagt gehabt, ja. Stimmt. Ein Äpfel. Kann ich da einen Äpfel drin tun? Ich bin ja da Äpfeln begegnet und habe nicht gewusst, was ich mit denen soll machen. Vielleicht kann ich jetzt da einen nehmen. Kann ich jetzt da so einen Äpfel kriegen? Ein einziger Versuch kann nicht schaden. Meine Bin sicher, niemand Güte. guckt zu. Meine Güte, ehrlich. Sind das Jamswurzeln? Nein, das sind nur Äpfel. Da, was ist das da? Oh, ich habe noch vergessen, der Rings. Der Steam auszuschalten. Müs. So, Büssi, komm. Stopfe dich da drin, ne? Ich kann ja mit dem kann ich ja nicht die Zeit anhalten, oder? Untersuchen, dass er wirkt, dass es aus den Ohren schießt. Ja. Ein kräftiger Wind bläst von rechts nach links und trägt etwas mit sich. Zu schnell, um es sich anzusehen oder zu packen. Wo geht das Rohr her da? Geht das Rohr her? Jetzt gehen wir mal dem Rohr nach da. Heuhaufen. Kann ich da Heu drin furken? Hä? Die Heuhaufen stehen für das Erntefest. Moment. Die Zeit der Mahd. Jetzt gehen wir einfach... Jesus. Jetzt gehen wir einfach mal dem Rohr nach. Wo geht das her? Ja, Kien. Da rüber, da hoch und dann dort hoch und dort verschwindet es dann. Da scheinen alle Rohre herzugehen, hä? Irgendwie. Hier finden offiziell Ja, ist in Ordnung. Mach mich nicht sabotieren, hä? Auf alle Fälle, alle Rohre gehen da in das Gebäude durch, hä? Nämlich. Ja, meine lieben Leute, ich bin schon gleich wieder so weit. Ein ganz normales Gebüsch. Ziemlich gebüschig. Ziemlich gebüschig. Kombinieren. Kann ich nicht kombinieren. Geht nicht. Und wenn ich den Schlüssel nochmal verwende, dann. Geht nicht. Anwenden. Nein. Muss ich den Schlüssel zurückbringen? Komm, ich bringe einfach mal den Schlüssel zurück. Vielleicht, weil es waren ja nur zwei gewesen, oder? Die ich muss auftun. Ist das richtig? Auch schon. Nämlich. Oh, hier. Kann ich? Ah, wir wieder rein da, hä? Ja, wir haben wieder rein da. Gut. Also. Und jetzt? Hast du mir einen Tipp? Der ist so weggetreten wie ein ehrhardianischer Seemann am Rosenabend. Ihr könnt euch jetzt seinen Werkzeugkasten nehmen, aber macht es unauffällig. Der Raum hat Augen. Ja, habe ich ja schon gemacht. Kann ich da von dem etwas nehmen? Das Triforken. Zu einem leckeren Happen Yams sage ich nicht nein. Ja, einen guten wünsche ich. Einmal den. Da irgendeine so eine. Delikat. Ich hab keinen Plan, wie ich das soll nehmen. Kein Plan. Ehrlich? Kein Plan. Es ist also schwierig, es ist wirklich schwierig, oder? Wo soll ich jetzt da etwas suchen, was ich nicht kann? Schade, es Die Kränze gehören zur Tradition des Erntefests. Ist einfach schade. Schade. Weil es wäre ein cooles Game und so, aber ich will doch nicht jedes Mal mit zu Tod suchen. Das ist mühsam. Auf dem Tisch steht noch ein wenig Essen herum. Soll ich eine Maus reinforken dort? Ja, will doch irgendetwas reinstopfen dort oder irgendwie. Ehrlich. Hey, geht nicht, komm. Und da ist nichts. Da passiert da nichts. Das ist eine Karte des Rohrnetzes, auf der die Wartungsluken rot markiert sind. Alle. Weiss ich, dass ich das soll? Keine Ahnung. Wenn ich jetzt mit der Säue wäre, wüsste ich was, dann könnte ich hier die Zeit anhalten, oder? Irgendwie. Verlangsamen. Aber mit ihm einfach, ich weiss es nicht. Weiss es nicht. Und ich gehe jetzt einfach um heute schauen und ja, wir sehen uns gleich grad wieder. He? Kommen wir grad wieder. Bis dann. So, ich bin grad wieder da. Ich bin jetzt heute schauen. Und ich zeige euch das jetzt. Könnt ihr selber entscheiden, ob ihr das herausgefunden hättet, aber ja, es ist schon sehr, sehr schwierig, durch mich. Es ist sehr schwierig. Ich hätte das nie gefunden. Da hinten hat's irgendwo hat's da etwas. Ah, das kann man nehmen. Das ist also das Rohr. Und irgendwo jetzt noch was anderes. Irgendwo. Da hinten. Hier. Ja, ein krummes Rohr. Das nehmen wir auch. So, okay. Jetzt haben wir da zwei Röhren. Hä? Aber man muss wirklich jedes Winkel absuchen, jedes Dingseli. Es ist schon noch krass. Und dann im Let's Play wird's einfach, es wird zu lang, oder? Ich kann da nicht eine Stunde lang das Zeug suchen. Das geht nicht. So, okay. Jetzt tun wir da das drin. Schwupp. Da haben wir unser Kügel. Es wäre ja ganz einfach, wenn man's wüsste. He? Ah, das nehme ich gleich wieder mit. Wer weiss, ob ich das noch brauche. Wer weiss. Was ist das für eine Kugel? Woher stammt die Kugel? Ich sollte nachsehen, wo das Rohr hinführt. Hoffentlich zu ein paar Antworten. Genau, eben, da sind wir ja vorhin schon schauen, wo das herführt. Das führt dort in die Zentrale, hä? Nämlich. Was muss ich? Folge den Rohren. Ja, ich habe alles gemacht eigentlich schon, aber einfach das Rohr habe ich nicht gefunden. So, hier geht's sicher. Dann kommt sogar eine Videosequenz dazu. Wenn wir Ich muss heute Nacht einen Weg in dieses Gebäude finden. Wenn man die richtige Reihenfolge findet, hä? Folgen den Rohren. Okay, eben da, Tiere jagen mich fort, hä? Ah, lauschen kann ich. Warst du hier, als wir letztens diese furchtbare Sauerei hatten? Ich glaube nicht. Was war los? Einer von diesen, wie nennt man sie, diesen Bodenkrabblern. Ratten? Ja, das ist es, Ratten. Eine von diesen Ratten ist in die Röhre gelangt. Schwupps wurde sie direkt in den Apparat gesaugt. Das klingt nicht gut. Beim Licht, was für eine elende Sauerei. Innereien, Knochen, Haare, überall Blut. Das ganze Ding musste abgeschaltet werden. Und natürlich mussten wir alles sauber machen. Die Techniker haben nichts angefasst. Meinten, ihre Hände seien zu kostbar. Unsere also nicht? Das Los der Soldaten, stimmt's? Wir machen die Drecksarbeit, so läuft das. Tja, schätze, denen ist es wichtiger, dass wir Ratteninnereien wegputzen, als dass wir Wache stehen und auf die Techniker da drin aufpassen. Schätze ich auch. Ah, okay. Okay. Ich hab doch dort noch ein anderes Rohr, das offen ist, hä? Und wenn ich dort eine Ratte drin tue? Also das hab ich jetzt nicht mehr gesehen, hä? Ich bin wirklich nur grad schauen wegen diesen zwei Rohren. Aber ich hab doch da Mäuse gesehen. Ich war nicht Mäuse am Boden gewesen. Ein Mäus, übrigens. Jetzt sind sie nicht mehr da. Sie sind doch da Mäuse am Boden gewesen. Nein, hier ist eine Katze, das sind keine Mäuse, schau. Die Katze hat die Mäuse verjagt. Aber ich muss da sicher eine Ratte oder irgendetwas da. Kann ich jetzt da etwas mit dem machen? Zeig. Das geht Es ist ein nicht. Rohrstück. Ich glaube, das ist im Jargon der Metallbauer ein Arm. Was ist eigentlich das? Diese Kugeln zischen durch die Rohre wie Geschosse durch einen Lauf. Das kann ich nicht verwenden da, hä? Also. Gut, gut. Ah, Mäuse. Kian! Ich sehe Ratten. Ah! Ratten. So sehen wir uns also wieder, Asadi. Macht eure Klinge bereit für den Kampf. Bei der Göttin. Es ist spät, Junge. Du solltest im Bett sein. Ihr auch? Was macht ihr gerade? Ratten jagen? Soll ich mir's erzählen? Der Junge scheint ehrlich interessiert zu sein. Ich hab gehört, bei Kindern sei das selten. Vielleicht sollte ich ihn nicht abweisen. Ja, komm. Ja, genau das mache ich. Seid ihr so hungrig? Ratten schmecken nach Abwasser, vertraut mir. Mit Essensresten seid ihr besser dran. Ich will die Ratte nicht essen. Ich brauch sie für... Das hat was mit der Arbeit zu tun, wirklich. Na schön, gut. Lasst euch von mir nicht davon abhalten. Willst du einfach da sitzen bleiben? Ich hab nicht jede Nacht Gelegenheit, euch beim Rattenfangen zuzusehen. Da ist was dran. Okay. Ich muss tatsächlich da Ratten nehmen, hä? Das ist nichts. Sie sind zu flink. Ihr seid im Rattenfang nicht besonders gut, was? Ja, Bip, es ist in Ordnung. Es soll gelten. Fleisch und Käse, hä? Ist das ein Köder da? Das sind die Reste einer Fleisch- und Käseplatte. Ich habe hier schon gegessen. Das Essen ist gut. Und ich hätte nichts übrig gelassen. Gib. Ein bisschen Käse. Käse und Mäuse, das passt doch. Irgendwie. Kann ich jetzt das irgendwie mit der Röhre kombinieren oder so? Irgendeine Falle bauen? Kann ich die eigentlich kombinieren da? Geht da nicht. Oder das kombinieren. Die sind zu flink. Ah, was machen wir jetzt da schon wieder? Jetzt ist schon mal etwas zu flink. Ah, Yams. Bis vor ein paar Wochen hatte ich Yams noch nie probiert. Oh, kann ich da von Jetzt denen bekomme an? ich nicht genug davon. Ich bin beginnender Yams-Genießer. Ah, Yams habe ich auch noch. Ja. Jetzt sind die Ratten zu schnell, he? Was machen die jetzt? Bodenkrabbler. Schmutzige Nagetiere. Ich kann die nicht nehmen, ja. Aha, den Käse her tun. Das erinnert mich an die Geschichte des taheranischen Rattenfängers. Vielleicht wenn. Er konnte Ratten nicht mit bloßen Händen fangen. Leider weiß ich nicht mehr, wie die Geschichte ausging. Vermutlich nicht allzu gut. So knapp. Naja, nicht wirklich. Ja, lach mich doch aus, oder? Jetzt tue ich da einfach mal den Käse her. Sie werden nicht nah herankommen, solange ich hier stehe. Fort ist es. Oh, jetzt. Das macht mehr Spaß, als Asadi-Wachen mit Kieselsteinen zu bewerfen. Schellerl. Oh, jetzt. Kann sie jetzt nehmen? Nee, ich muss die irgendwie... Nein. Ich muss die Sache mit Köpfchen angehen. Ihr seid im Rattenfang nicht besonders gut, was? Habe ich jetzt da noch einmal ein bisschen... Ah, ich kann noch einmal ein bisschen nehmen. Gut. Und was ist denn mit denen da? Kann ich mit denen etwas machen? Yams. Fressen sie die auch? Wie kann man Yams nicht wollen? Für euch Ungeziefer gibt es wirklich keine Hoffnung auf Erlösung. So knapp. Naja, nicht wirklich. Wie mache ich Ratten langsam? Oh, ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. Oh, kann ich da noch eines von dem Dings nehmen? Hä? Tatsächlich. Ah, jetzt. Jetzt nehme ich das, kombiniere mit dem. Es geht, dann schlafen sie ein, die Ratten. Ich verrecke. Das ist ja nicht wahr, du. Die nehme ich wieder mit, weil wer weiss, für was sie die noch brauchen, bis zuletzt. Ah. Hier ist ein besonders wirksamer Käse, dreckige Schattenbrut. Fresst ihn. Ah. Fresst alles auf. Ah. Aha. Atmet sie noch? Gute Nacht. Ich weiß es nicht. Und ich will es gar nicht wissen. Gute Nacht. Es ist eine Ratte und sie bewegt sich nicht. Gib. Müs. Müs. Ihr habt sie! Ich hätte wirklich nicht gedacht, dass ihr das schafft. Ich bin beeindruckt. Tja, das hat Spaß gemacht. Was kommt als nächstes? Als Nächstes gehst du nach Hause und hörst auf, mich abzulenken. Sonst erzähle ich den anderen Straßenkindern, dass du Flöhe hast. Ich hab kein Zuhause, das wisst ihr doch. Ich schlafe im Keller des Rooster and Kitten. Gut, das ist der sicherste Ort hier. Also, geh zurück in deinen Keller und zieh den Kopf ein. Wenn ich dich heute Nacht nochmal sehe. Flöhe, hab's kapiert. Ich bin sowieso müde. Deswegen gehe ich jetzt zurück und nicht, weil ihr mir das sagt. Und bewirf Asadi-Soldaten nicht mit Kieselsteinen. Okay. Soll ich da noch ein bisschen mitnehmen? Ich nehme noch ein bisschen mit, weil weiss man nie, für was man das nachher braucht. Zeig mal da die Maus. Oh. Bist ein bisschen am Pennen, hä? Bist ein bisschen benebelt. Mäus! Kann ich jetzt den hier rein? Kann ich die tatsächlich da reinpfurken? Ja, prompt. Autsch, autsch! Oh, die arme Ratte. Was war das für ein Geräusch? Klang irgendwie matschig. So als wäre... Du machst wohl Witze. Nicht schon wieder. Diese schattenverdammten Bodenkrabbler. Vermute, das Saubermachen bleibt wohl an uns hängen. Der verdammte Techniker da drin wird's jedenfalls nicht machen. Also ja, wir haben's wieder am Hals. Beim Licht. Naja, dann lass uns anfangen. Was du heute kannst besorgen. Kannst du morgen auch noch machen. Ist aber mein Motto. Ah, jetzt. Jetzt können wir dort rein. He? Jetzt sind die abgelenkt und jetzt können wir durch das Tor rein. Aber meine lieben Leute, ich schaue gerade dort auf die Uhr und ich glaube, ich mache da heute einen kleinen Cut. Ich weiss jetzt nicht genau, wie wir zeitlich drin sind, weil ich vorhin ein bisschen geschnitten habe. Aber ich glaube, ich mache da heute einen kurzen Cut und nächstes Mal gehen wir schauen, was da bei diesem Tor drin ist. He? Okay, hoffe, ihr seid wieder mit dabei. Bis dann. He? Tschüss. Schildkrott-Dinosaurier da. Das ist lustig. Okay, bis dann. He?